Wir kennten aber, Moment, eine Party veranstalten. Oder wart einmal. Jetzt muss ich mal, Moment. Da mein ich schon. Ja, was möcht denn der Edgardo, ha? Der möcht eine Party veranstalten. Ja, pass auf. Wenn er das möcht, dann machen wir das. Eine Party für den Androiden. Und zwar machen wir, was machen wir? Eine Bestattung. Warum? Wer wird denn bestattet? Ja gut, wir feiern eine Bestattung. Auch wenn keiner bestattet wird. Und zwar um 19 Uhr. Pass auf. Oh Gott, wer darf denn da alles kommen? Die Blair, oder? Freunde und Nachbarn. Ach so, mehr hat er nicht. Kollegen. Ja, die Arbeitskollegen. Oder Sekimoto. Die Pummler andersrum. Der war gekommen. Und dann nehmen wir noch der Ford Fairlane. Abraham Finkel, oh Gott. Ja, pass auf. Die Jenny, die lad ma ei. Sag das. Um 19 Uhr geht's los. Wir feiern eine Bestattung. Auch wenn keiner gestorben ist. Über gute Technik reden. Ich rede mal. Pass auf, die Butlerin kann gleich mal zum Kochen anfangen. In Rente gehen, was möcht er? Er möcht in Rente gehen. Hey, schau, sie zieht sich aus. Zur Bestattungsparty ziehen alle blank. Geh weiter, Edgardo. Schwing dich an den Grill. Gleich haben wir die Gäste. Die wollen alle was zum Fressen haben. Ja, der arme Vogel. Signiere Bücher. Am Ort Buchhandlung Bücherwurm. Machen wir. Ah, da schau her. Jetzt hat der Mikey schon eine Biografie. So weit ist schon gekommen. Sabrina. Sabrina Finkler, ja, hab ich die eingeladen, oder wie? Um Gottes Willen. Die frisst mich warm. Schön. Der erste Schritt gleich mal in die Küche rein. Grad, dass sie sich nicht auf den Kühlschrank stürzt. Geh weiter, Freunde. Jetzt ist Party angesagt. Nehmt die Bude auseinander. Ja, so, mein Baby, ich hab gesagt, Badekleidung. Nicht mit dem Handtüch. Ja, was is denn da los? Was is das da für einer? Der Malcolm Landgraab. Wart einmal. Nicht singen. Ich bewundere Sims. Wer denn? Sie da. Die Baby Hart. Morgana Wolf. Na, sag mal, is da was los? Eine Mordsstimmung, ha? So, so. Schau, was da los is. Überall hängen's. Wahrscheinlich gibt's noch gleich eine Orgie. Die Carla macht's mir ohne. Kann ihn fort verleihen. Genauer Fall, oder? Der Rock'n'Roll Detective. Was is los? Oh Gott, schön. Jetzt hat er gegrillt und dann brunzt er daneben hin. Praktisch. Pass auf. Zum Essen rufen. Macht sich mal nicht gut. Jetzt können sie nämlich die vollbrunzten Tofu-Hotdogs fressen. Und alle kommen schon. Die freuen sich grad. Da, die Jenny, seht das. Weiter, Burm. Haut euch ohne. Da gibt's Hotdogs. Alle vollbrunzt. Da wird gefeiert, grad schön is. Obwohl der Bestattungsfeier is. Scheißegal, gell? Der Leichenschmaus. Jamie Jolina. Da gehn wir weg da. Da is mein Baby. So, mal, gar kein Platz mehr. Der James Braddock, ja, so mal. Den hab ich gar nicht eingeladen. Der kommt einfach. Ja, so, mal schön, wie's abgeht. Aber wir können gleich mal über die Technik reden. Ja, wo kommen Sie her? Seht das? Sogar das Reh kommt. Das is Ausgangssperre. Ja, wo is denn die? Baby, voran. Und da kommt die Uschi. Rechtzeitig zur Party. Wo is der? Ach so, ja gut. Hey, fort von allein. Wo is die hingelaufen? Ja, die is einfach abgehauen. So, Mann, ich kenn mich gar nicht mehr aus. Wo in die Blähe kommen? Weg des. Es gibt Lob von allen Seiten. Und die Zähne schön. Als wär's nie gange. Die Akademie besuchen. Nein. Machen wir später wieder. Jetzt haben wir Hubertus. Bleib mal da. Jetzt müssen wir noch ein bissel trainieren, gell? Ja, was tut denn sie da? Du wohnst halt da nimmer. Ja, da schau her. Der hat sich auch nicht geangelt. Der Edgardo. Ja, jetzt abgehaut. Und die Laune ist miserabel. Beim Willi, oh Gott. Was hat der? Der hat Hunger und Flöhe und alles Mögliche. Oh Gott, total verseucht. Die arme Katze verseucht und die Dusche ist kaputt, oh Gott. Die reißen mir das ganze Haus ab. Sparring. Ja, wie er so drin hat. Gottes Willen. Die werden wahrscheinlich die ganze Einrichtung zusammenhauen. Das Gute ist, die Tapete ist weiß. Da siehst du jeden Blutspritzer. Der Mike ist nicht der Beste, gell? Allerdings Level 4 erreicht. Der Hubertus hat gewonnen, ja gut. Das ist ein bissel her, gell? Ja, wer schlaft denn da drin? Die Blair. Ach so, pass auf. Da legen wir uns dazu. Wobei, er ist noch gar nicht so miad. Aber es geht trotzdem, oder? Nein, doch. Ja, sag einmal. Da geht das ganze Bad über. Ach so, der schlaft schon. Und der Edgardo kurzgeschlossen. Ja, dieser Saubauer. Das heißt, der muss halt mal wieder repariert werden. Wer hat denn Zeit? Ich brauch nämlich einen Handwerker. Ja, Moment einmal, wo bin ich? Der Handwerker kann gleich mal das ganze Haus reparieren. Da fehlt's an jede Ecken. Bei der Party haben sie alles zusammengeschlagen. Warum kann ich da nicht interagieren? Ja gut, das geht nicht. Warum auch immer. Ein Duran-Pferd. Ja, da schau her. Das seltene Duran-Pferd. Festhängende Sims. Der darf hin. Ganzen Haufe. Aber der Patch hat des bereinigt. Da is er da. Geschirr abspülen. Hör bloß auf. Leg dei Arbeit. Sie kannt aber, Moment einmal. Sie kannt doch weiter abpflanzen. Denk das, dann is die voll. Düngen, mit. Mit, geh wi runter, mal düngen. Das mach ich auch immer.